Lass uns den Bahnhof erkunden. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y und Z, U, G. X, Y und Z, U, G. Jetzt kennst du das ABC. Schau dir all die lustigen Dinge auf den ABC-Schienen an. Der Zug kommt. Bleib stehen, schau und höre, bevor du die Schienen überquerst. Einsteigen bitte. Beeil dich, sonst verpasst du den Zug. 1 Uhr, 2 Uhr, 3 Uhr. Guten Tag, der Zug ist bereit zum Abfahren. 4 Uhr, 5 Uhr, 6 Uhr, Zeit fürs Abendessen. 7 Uhr, 8 Uhr, 9 Uhr. Einen schönen Abend noch. Der Bahnhof wird jetzt geschlossen. Zehn Uhr, 11 Uhr, 12 Uhr. Der Zug ist angekommen. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y und Z, U, G. X, Y und Z, U, G. Jetzt kennst du das ABC. Apfel, Ball, Clown, Decke, Eimer, Fisch, Geschenk, Hut, Iglu, Jacke, Küken, Leiter, Mond, Nest, Orange, Puppe, Qualle, Ring, Sonne, Telefon, Uhr, Vogel, Wagen, Xylophon, Jojo, Zelt, Jojo, Jojo.
Lass uns noch mehr Freunde zum Spielen finden. Wo ist der Löwe? Lass uns noch mehr Freunde zum Spielen finden. Schau dir all die lustigen Dinge auf den ABC-Schienen an. Wo ist das Zelt? Ja, genau. Das ist das Zelt. Lass uns noch mehr Freunde zum Spielen finden. Wo ist der Gepard? Ups, das ist das Krokodil. Wo ist der Gepard? Schau dir all die lustigen Wo ist die Uhr? Ups, das ist der Ball. Wo ist die Uhr? Ups, das ist das Nest. Lass uns noch mehr Freunde. Wo ist der Papagei? Hallo, schön dich zu treffen. Du bist mein bester Freund. Ich freue mich, dass du da bist. Wie geht's dir? Lass uns noch mehr Freunde zum Spielen finden. Schau dir all die lustigen Dinge auf den ABC-Schienen an. Ups, das ist der Dalmatiner. Wo ist der Papagei? Hallo, schön dich Müll. Ich bin ein Löwe. Ich bin ein Löwe. Ich habe eine Mähne. Ich brülle gerne. Ich bin ein Löwe. Ich habe eine Mähne. Ich bin gelb. Ich bin ein Gepard. Ich bin ein Gepard. Ich bin gelb. Ich bin ein Gepard. Ich habe Punkte. Ich renne gerne. Ich bin ein Tiger. Ich bin orangefarben. Ich bin ein Tiger. Ich bin ein Tiger. Ich habe Streifen. Ich brülle gerne. Ich bin ein Gepard. Ich bin ein. Ich habe. Du bist mein bester Freund. Ich freue mich, dass du da bist. Wie geht's dir? Lass uns noch mehr Freunde zum Spielen finden. Schau dir all die lustigen Dinge auf den ABC-Schienen an. Ich bin ein Fuchs. Ich verstecke mich gerne. Ich bin ein Fuchs. Ich habe einen langen Schwanz. Ich verstecke mich gerne. Ich bin rot. Ich bin ein Bär. Ich bin ein Bär. Ich bin braun. Ich bin ein Bär. Ich habe ein Fell. Ich bin braun. Ich bin ein Bär. Ich schlafe gerne. Ich bin ein V. Ich bin grün. Ich bin ein V. Ich habe bunte Federn. Ich bin grün. Ich bin ein V. Ich bin grün. Ich zeige mich gerne. Hallo, schön dich zu treffen. Ich bin eine Giraffe. Ich bin gelb. Ich bin eine Giraffe. Ich habe einen langen Hals.
bin gelb. Ich esse gerne Blätter. Ich bin ein Papagei. Ich bin ein Papagei. Ich bin grün. Ich bin ein Papagei. Ich habe bunte Federn. Ich bin grün. Ich bin ein Papagei. Ich spreche gerne. Die Fahne flattert. Müll gehört in die Mülltonne. Trari trara, die Post ist da. Trari trara, die Post ist da. Ich bin ein Krokodil. Ich bin ein Krokodil. Ich bin grün. Ich habe viele Zähne. Ich schwimme gerne. Brennt es? Hiermit können wir löschen. Du bist mein bester Freund. Warte und schaue nach links und rechts. Ich bin ein Dalmatiner. Ich bin ein Dalmatiner. Ich bin schwarz und weiß. Ich habe Punkte. Ich freue mich, dass du da bist. Ich bin ein Dalmatiner. Ich renne gerne. Die Fahne flattert. Müll. Ich bin eine Giraffe. Wie geht's dir? Lass uns noch mehr Freunde zum Spielen finden. Schau dir all die lustigen Dinge auf den ABC. Ich bin ein Frosch. Ich bin eine Schnecke. Ich bin eine Schnecke. Ich habe ein Häuschen. Ich bewege mich gerne langsam. Ich bin eine Schnecke. Ich habe ein Häuschen. Ich bin orangefarben. Ich bin eine Giraffe. Ich bin eine Schnecke. Wo ist der Hut? Ups, das ist die Uhr. Wo ist der Hut? Ups, das ist der Eimer. Hallo, schön dich zu treffen. Du bist mein bester Freund. Ich bin ein Vogel. Ich bin rot. Ich bin ein Löwe. Wo ist die Giraffe? Schau dir all die lustigen Dinge auf. Müll gehört in die Mülltonne. Wo ist Müll gehört in die Mülltonne? Lass uns noch mehr Freunde. Ich bin ein Löwe. Wo ist der Affe? Schau dir all die lustigen Dinge auf den ABC. Müll gehört in die Mülltonne. Müll gehört in die Müll. Ich freue mich, dass du da bist. Ich bin ein Gepard. Ich bin eine Giraffe. Ich bin ein Vogel. Ich bin ein Gepard. Wie geht's dir? Lass uns noch mehr Freunde zum Spielen finden. Ich bin ein Vogel. Ich bin ein Vogel. Lass uns noch mehr Freunde. Ich habe einen Schnabel. Ich singe gerne. Brennt es?
Wo ist der Tiger? Ups, das ist der Dalmatiner. Wo ist der Tiger? Schau dir all die Lust, brennt es? Müll? Ich bin ein Krokodil. Schau dir all die lustig, ich bin ein Gepard. Wo ist der Wagen? Lass uns noch mehr Freunde. Hallo, schön dich zu treffen. Wo ist der V? Ich bin eine Giraffe. Brennt es? Schau, du bist mein bester Freund. Ich bin eine. Brennt es? Brennt es? Ich freue mich, dass du da bist. Wie geht's dir? Wo ich bin eine. Schau dir all die lustigen Dinge auf den ABC-Schienen an. Ich bin eine Schnecke. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y und Z, U, G. X, Y und Z, U, G. Jetzt kennst du das ABC. Grün, blau, rot, orange, gelb, Kreis, Dreieck, Herz, Viereck, Stern. Einsteigen bitte. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y und Z, U, G. X, Y und Z, U, G. Jetzt kennst du das ABC. Kennst du das ABC? Lass uns noch mehr Freunde zum Spielen finden. Der Zug kommt. Schau nach dem Zug. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, T, U, V, W, X, Y, Z. Schau auf die Schienen. Findest du den Buchstaben V? Ups, das ist das W. Schau auf die Schienen. Findest du den Buchstaben V? Genau, das ist das V. Schau dir all die Lust. Schau auf die Schienen. Findest du den Buchstaben X? Genau, das ist das X. Lass uns noch mehr Freunde zum Ich bin eine Schnecke. Ich bin eine Giraffe. Ich bin ein Vogel. Hallo, du bist mein bester Freund. Ich freue mich, dass du... Wie geht's dir? Lass uns noch mehr Freunde zum... Schau dir all die lustigen Dinge auf den Ab... Hallo, ich bin eine Giraffe. Schau, ich bin eine Schnecke. Du bist mein bester Freund. Ich freue mich, dass du da bist. Wie geht's dir?
Lass uns noch mehr Freunde zum Ich bin ein Krokodil. Brennt es? Ich bin ein Löwe. Schau dir all die lustigen Dinge auf den ABC. Ich bin eine Giraffe. Schau dir all die Lust. Hallo, schön dich zu. Du bist mein bester Freund. Ich freue mich, dass du da. Lass uns noch. Brennt es? Ich bin. Was für ein Genuss. Müll? Schau dir all die Lust. Ich bin eine Giraffe. Was? Hallo, Dieb. Du bist mein bester Freund. Brett. Ich bin ein V. Ich bin ein Krokodil. Ich habe viele Zähne. Ich bin ein Krokodil. Ich bin ein Dalmatiner. Ich bin ein Krokodil. Brennt es? Hiermit können wir löschen. Müll gehört in die Mülltonne. Ich bin eine Giraffe. Schau auf die Schienen. Findest du den Buchstaben U? Ups, das. Schau dir all die lustigen. Schau auf die Schienen. Findest du den Buchstaben A? Ups, das ist das Y. Schau auf die Schienen. Findest du den Buchstaben A? Ups, das ist das O. Lass uns noch mehr. Ich freue mich, dass du da bist. Wie geht's dir? Lass uns noch mehr Freunde zum Spielen finden. Schau dir all die lustigen Dinge auf den ABC. Ich bin eine Giraffe. Schau auf die Schienen. Findest du den Buchstaben L? Ups, das ist L. L. Schau auf die Schienen. Findest du den Buchstaben P?